43% der Deutschen haben Schlafprobleme. Können diese Gadgets unsere Probleme beseitigen? Kopfhörer mit angeblichem Schnarchschallschutz, ein Lichtmetronom mit einem Einschlafversprechen in nur 8 Minuten, eine smarte Bettdecke, die für einen perfekten temperierten Schlaf sorgen soll und sich am nächsten Morgen selbst macht, sowie ein Wärme- und Vibrationsgerät, das gleichzeitig als Atemtrainer fungiert und so Stress lindern soll. So. Martin probiert die Gadgets für uns aus. Auch in der Nacht. Beim Test unter Extrembedingungen bringen wir ihn um den Schlaf. Doch das ahnt er noch nicht. 8 Stunden zuvor. Gadget Nummer 1. Kopfhörer, die mit einer speziellen Technik für einen störungsfreien Schlaf sorgen sollen. Quiet on. Hörst du hier wie Schnauze halten? Ruhe. Kopfhörer, die nicht ein Geräusch abgeben, sondern ein Geräusch wegnehmen. Und zwar so. Ein Chip im Ohrstöpsel kehrt die Schallwellen um, die ins Ohr gelangen, also den Lärm von außen. Die umgekehrte Schallwelle neutralisiert die Außengeräusche. Die Kopfhörer sollen schnarchen, laute Nachbarn oder den Verkehr vor dem Fenster unterdrücken. Akkulaufzeit bis zu 20 Stunden. Kostenpunkt rund 260 €. Warte, hier ist laut. Jetzt ist silent. Was bekommt Martin für das Geld? Dämpfen die Stöpsel Geräusche, die ihm potenziell den Schlaf rauben könnten? Wir machen den Test und lassen einen Schnarcher vom Band laufen. Schnarcht er schon? Ich höre nichts. Wirklich? Siehst du? Und genau das braucht man doch. Du brauchst doch genau für sowas brauchst du so Teile. Für irgendjemanden, der mitreist, der neben dir pennt auf seiner Couch und schnarcht. Im Gegensatz zu herkömmlichen Ohrstöpseln aus Schaumstoff wirken die Earbuds vor allem tieffrequenten Tönen aktiv entgegen. Das hochfrequente Klingeln eines Weckers sollte weniger gedämpft sein. Ja, das höre ich. Klar höre ich den. Das ist ja, der hat ja hohe Töne, der Wecker. Die Funktion, die die Dinger haben, Noise Cancelling, die erfüllen die schon sehr gut. Und zwar genauso gut wie jeder andere Noise Cancelling Kopfhörer auch. Die sind nicht ruhiger als ein klassischer Kopfhörer, der das auch kann. Was sie aber besser können ist, die sind ganz, ganz klein und winzig. Und du kannst, wenn du die im Ohr hast, mit dem Kopfkissen hier drauf liegen. Und das finde ich ist ein großer Vorteil von denen, weil du kannst dich mit den Dingern im Ohr drauflegen. Mit den Vorschusslorbeeren sollte Martin vorsichtig sein. Welche Gadgets wirklich überzeugen können, wird erst der Test in der Nacht zeigen. Diese hält noch einige Überraschungen für Martin bereit. Weiter geht's aber erstmal mit Schlafgadget Nummer 2. Was ist das? Es vibriert. Ist das ein Sextoy? Es wärmt an meiner Hand. Unten. Und das mit dem Licht. Ah, jetzt geht auch noch ein Licht an. Ah, okay. Der sogenannte Stress-Releaser für 110 € soll Stress abbauen. Und das kommt unserem Schlaf zugute. 3 von 10 Menschen in Deutschland schlafen nämlich wegen beruflichem und privatem Stress schlecht. Martin soll seine Atmung mit der Vibration und dem pulsierenden Licht synchronisieren. Dazu kommt die wohlige Wärme des Geräts auf der Brust. Die Funktionen beruhigen laut Hersteller zentrale Nervenbahnen im Körper. Ah, man kann es auch von der App steuern. Über die App können Nutzer ganze Entspannungstrainings absolvieren. So soll das Stresslevel Stück für Stück gesenkt werden. Das ist die Idee, siehst du? Also, ich glaube, was das Gerät bestimmt kann, ist dabei helfen, sich zu beruhigen und die Gedanken auszuschalten. Denn man muss sich auf das Vibrationsgefühl konzentrieren. Und wenn man die Atmung daran anpasst, hat man zu tun und denkt nicht an irgendeinen Quatsch. Wer für herkömmliches Meditieren nichts übrig hat, für den ist dieses Gadget eine gute Lösung.
Für Gadget Nummer 3 hat Martin schon mal den Pyjama angezogen. Das Teil verspricht mir, dass ich besser einschlafe. Ich bin gespannt. Das Dodo kostet rund 50 €. Und das Einschlafen geht damit angeblich super schnell. Auch hier spielt die kontrollierte Atmung eine zentrale Rolle. Sie stimuliert den sogenannten Baroreflex in unserem Nervensystem. Der Baroreflex. Die Ausschüttung von Neurotransmittern versiegt und Ihr Körper ist vollständig entspannt. Schlaf ist in greifbarer Nähe. Oh, ist gerade angegangen. Über Licht. Atmung. Konzentrieren Sie sich auf das blaue Licht an der Decke und passen Sie sanft Ihre Atmung an das Licht an. Atmen Sie ein, wenn es sich ausdehnt. Atmen Sie aus, wenn das Licht sich zusammenzieht. Auf dem Nachttisch platziert, projiziert das Licht einen Schimmer an Decke und Wand. Martin soll nun mit dem Lichtrhythmus atmen. Zwei Minuten später scheint unser Reporter tatsächlich müde geworden zu sein. Ja. So, ganz kurz bevor ich wirklich einpenne. Obwohl ihr ja alle hier im Raum seid mit Kamera, habe ich gemerkt, oh, man kommt mit den Gedanken weg von dem Drumrum und bleibt bei sich. Das hilft beim Einpennen, wirklich. Bevor wir Martin mit Hilfe des Dodo wirklich ins Land der Träume schicken, gibt's noch ein letztes Gadget. Hey, was ist das? Guck mal, man kann durchgucken. Guten Tag. Diese smarte Decke verspricht eine perfekte Schlaftemperatur, individuell anpassbar in linker und rechter Zone. Auch für Faule hat sie was zu bieten. Nachdem man die Bettdecke nachts zerwühlt hat, glättet sie sich am nächsten Morgen auf Knopfdruck selbst. Das ist ja die allergeilste Idee, die ich jemals gehört habe. Ich baue das jetzt mal auf. Die Decke ist ein Produkt aus den USA. Das ist aber auch ein riesiges Ding. In den USA ist ja bekanntlich alles größer. So. Deshalb haben auch wir uns extra großes Bettzeug besorgt. Jetzt kommen die Nupsis hier dran. Installation, check. Die Decke kostet übrigens 500 €. Viel Geld für einen Haufen Plastik. Statt mit weichen Daunen wird die Hülle nämlich nur mit Luft befüllt. Den Luftstrom steuert Martin per App. Ich heize jetzt. Oh, Luft kommt rein. Das ist ja ein witziges Gefühl, weil an den Beinen merkst du so, als würde was hochkribbeln. Es bewegt sich, als würde dich jemand streicheln am Bein. Und dann kann man natürlich jetzt hier zwei Seiten getrennt voneinander beheizen. Ich mache jetzt mal die Seite warm, die bleibt warm, und die andere ziehe ich auf kalt. Hast du gesehen? Und wenn ich jetzt hier rüber springe, tatsächlich ist es hier kühler. Interessant, ne? Doch einen Kritikpunkt hat Martin. Um die Decke zu heizen, muss natürlich das Gerät da unten Luft reinpumpen, die es dann auch noch warm macht. Das macht ein Geräusch. Ein Geräusch unterm Bett? Also ich frage mich schon immer, was das soll. Wenn man Geräte fürs Schlafzimmer baut, die Geräusche machen, verstehe ich nicht. Es muss ruhig sein, das ist mir jetzt schon zu laut, aber es kann ja auch nachher irgendwann ruhiger werden. Ich weiß nicht. Vielleicht macht es ja nur einmal die Decke warm und dann war es das. Warte mal, können wir mal abwarten. Als nächstes wird die Funktion für Faule und Eilige getestet. So sieht mein Bett morgens auch aus. Und dann kann ich hier Make Your Bed. Siehst du das? Start. Jetzt muss nicht mehr ich das Bett machen, sondern es macht sich einfach selber. Also wenn ich mein Bett morgens selbst mache, ist es wahrscheinlich schneller als das jetzt hier. Aber trotzdem kann ich ja ein bisschen Zeit sparen vielleicht und kann mich nebenbei schon mal duschen gehen oder sowas. Durch den Luftstrom breitet sich die Decke einmal komplett aus. Schließlich wird die Luft abgelassen und die Decke sinkt auf die Matratze. Als wäre das irgendwie ein intelligentes Lebewesen, was sich selbst jetzt hier aufs Bett drauflegt. So. Jetzt ist aber wirklich Schlafenszeit. Die smarte Decke, das Lichtmetronom und die Kopfhörer dürfen nun mit Martin die Nacht verbringen. Schlaf gut. Martin ahnt nicht, dass wir eine Stunde später versuchen, seine Nachtruhe zu stören. Beschützen die speziellen Schlafohrstöpsel ihn vor dem Lärm, den wir verursachen? Aber
Martin ist schon wach. Das ist warm, ey. Hörst du das nicht? Nee, was denn? Ich mache die ganze Zeit Geräusche. Seit 3 Minuten. Ich habe nichts gehört. Ich habe nur durch Zufall meine Augen aufgemacht und dich da gesehen. Hat das Ding aufgehört zu blasen endlich? Ja. Die smarte Decke hat Martin um den Schlaf gebracht. Doch das ist nicht sein einziges Problem in dieser Nacht. Guten Morgen. Man kann schon sehen, das ist eine andere Decke. Und meine Ohrenstöpsel habe ich auch nicht mehr drin. Warum, erzähle ich euch gleich. Aber erstmal gehe ich duschen. Nachttest abgeschlossen. Was hält Martin nun von Stress-Releaser und Co.? Ein hilfreiches Gadget, nicht wirklich zum ins Bett gehen, aber so für über den Tag, für zwischendurch. Nicht schlecht. Die kleinen Earbuds, die die Geräusche rausnehmen. Das, was sie machen sollen, das machen sie gut. Es ist tatsächlich sehr, sehr leise. Das Problem ist, wenn man Seitenschläfer ist, so wie ich, liegt man mit dem Ohr auf diesem Gerät und die sind nicht klein genug, man merkt das trotzdem, man liegt auf einem Stück Plastik. So, und deswegen musste ich die Kopfhörer heute Nacht aus meinem Ohr rausnehmen, weil ich mit dem Ohr immer auf dem Kissen drauf liege. Daraus folgte dann, dass ich meine smarte Bettdecke gehört habe. Denn dieses Gerät hier, das macht ein ganz schön lautes Geräusch. Ich kann mir vorstellen, dass andere Menschen, die ruhiger schlafen, die auch nicht so geräuschempfindlich sind, damit Spaß haben. Ich aber nicht. Martins Gewinner-Gadget, das Schlaflichtmetronom. Er hier, er macht tatsächlich genau das, was er verspricht. Am Anfang der Nacht, wenn man schlafen geht, hat man ganz kurz auch einen Moment, wo man runterkommt, denn man konzentriert sich auf dieses Licht. Und deswegen denkt man nicht an die Arbeit, an den Tag morgen, an den Tag heute, sondern nur an das blaue Licht. Und das macht tatsächlich müde. Nicht jedes Gadget ist für jedermann geeignet. Wer beim Einschlafen und Durchschlafen aber etwas Unterstützung braucht, findet garantiert das Passende.